Burg isch umzinglet. Gennt uf! Päh, hätt gern. Mini Burg hat ein unsichtbares Schutzschild. Und euer Blödbagger kann uns gar nichts. Hey, pst, pass auf, da kommt der Harry Pralanz. So, ein Schutzschild hat deine Dorfburg also. Wenn eure Burg so ein gutes Schutzschild hat, wird ihr ein kleiner Stoß mit meiner neuen Boxhandschuh sicher nichts ausmachen, hä? Oh, super! Voll getroffen! Hey, Oh, komm, der ist erste Runde! Oh, das tut mir aber leid. Das ist also echt gemein. Lasst mal, ihr beiden. Nur, dass es klar ist. Der Platz ist von jetzt an mein Revier. Und wenn ich euch da noch einmal sehe spielen, gibt's eins aufs Dach. Ist das klar? Wenn ihr euch noch mal blicken lasst, dann. Hey, Max, Jasmin! Ich hab gedacht, wir spielen jetzt weiter mit der Sandburg. Wir suchen uns einen neuen Ort zum Spielen. Hä? Wieso denn? Der Harry Prahlhans! Oh nein, der fies Harry. Oh nein. Au, nein! Aua! Au, wir sind so gemein! Hey, das ist doch Toffi. Der Harry und seine beiden Freunde haben mich einfach vom Gireizli geschupft. Der Feigling. Drei gegen einen. Und wo sind sie hin? Er weg, zum Glück, zum Spielplatz. Spielplatz? Oh nein! Der Tommy ist doch gerade zum Spielplatz übergegangen. Lass mich runter! Bitte! Bitte! Ja gut, wird ja nicht so sein. Aber du musst mir etwas geben. Dein Hund? Mein Hund! Nie im Leben! Der gehört mir! Wie du willst. Dann lass ich dich da oben, bis du verhungerst. Lieber verhungere, bevor ihr meinen Beschütz mich Hund bekommt! Beschütz mich, Hund! Da wollen wir doch einmal schauen, wie gut er dich beschützt vor dem Runterfallen. Und Hey, lass doch! Schnappet den Köter schnell! Gib ihn wieder her! Gib ihn her! Nichts ist, den haben wir auf dem Boden gefunden. Oh! Und was man gefunden hat, darf man behalten. So ist es. Au! Volltreffer. Komm, der erste Runde! Die hat mich auf die Gampfe gesetzt. Und dann hat Harry meinen Hund mitgenommen. Sagt mal, ihr zwei, habt ihr irgendein Problem? Hm? Können wir euch helfen? Weisst, Mami, gewisse Sachen müssen wir unter uns ausmachen. Tja, wenn ihr meint. Aber vielleicht heitert euch das ein bisschen auf, wenn ich euer Lieblingsessen mache. Spaghetti! Oh ja, Spaghetti! Juhu! Die sind doch so lang. Die kann man doch gar nicht richtig essen. Weißt du was? Dann brich sie doch einfach in der Mitte abeinander. Oh ja! Oh, Tommy, doch nicht einzeln. So dauert das doch ewig. Ja, nein. Ja, Laura, eine kann man leicht abeinander brechen, aber alle zusammen sind stärker als du. Alle zusammen? Weisst, der Harry mit seinen Freunden ist wirklich so fies. Zuerst verjagen sie den Max und die Jasmin, dann schupfen sie Sophie ab der Gierheizli und dann sind sie auch noch gemein zum Tommy. Das ist so ungerecht, weil sie viel mehr sind und viel grösser und stärker. Aber wenn wir uns alle mal zusammentun, dann würde Harry nämlich ganz schön blöd schauen. Hey, hey, hey! Hey! Ah! Hilfe! Das machen wir. Wir gehen miteinander auf den Kriegspfad. Wie deine Anner. Nur schade, dass ich gar kein richtiges Lasso habe. Nur mein Gumpiseil. Aber das ist ja viel zu kurz. Aber mit so einem Seil könnte man doch. Was? Du willst wirklich auf den Spielplatz und zum Harry heimzahlen? Sag mal, hast du ein Seil? Ja klar, mein Gumpiseil. Dann bring's uns runter. Meins alleine langt nicht. Ich habe da eine Idee. Aber allein geht das nicht. Ja, tut mir leid, der Max wird heute nicht auf den Spielplatz. Ich weiß auch nicht, wieso. Es ist aber wichtig. Ah, ihr sind's. Ich will heute eigentlich lieber nicht raus. Wegen dem Harry, gell? Hey, uns geht's doch genau gleich. Wir haben auch Angst. Echt? Aber wir haben einen Plan. Ein Plan? Fertig. Okay, weiss jeder, was er zu tun hat? Halt, wir haben ja noch etwas vergessen. Die habe ich mal gesammelt. Die können wir jetzt gut brauchen. So, jetzt können wir auf den Kriegspfad gehen. Psst, Achtung, er kommt. Sind ihr parat? Okay, alle auf eure Plätze. Du weißt, was du jetzt zu tun hast. Schau auch da. Wer haben wir denn da? Ja, Kleine, denk wieder Mutter bekommen, gell? Päh! Das Mal lass ich dich verhungern. Dass ich nicht lache. Für das bist du doch viel zu leicht, du Flügegewicht. Ja, und was machst du jetzt? Jetzt zaubere ich mich ganz einfach schwer. Und dann lass ich dich verhungern. Wuh, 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 wuh. Hey, was ist los? Was ist denn da los? Juhu, es klappt. Hey, aufhören! Aufhören, sag ich! Aufhören! So. Lass mich sofort runter! Lass mich runter, bitte! Pah! Bitte! Tja, Harry, jetzt siehst du mal, wie das ist. Sag dem Bruder, er soll mich runterlassen, ja? Was meinst du, Tommy? Er soll mir zuerst meinen Beschütz mich Hund wieder zurückgeben. Hast du gehört? Den Hund wollen wir zurück. Ah! Hey, könnt ihr mich jetzt bitte runterlassen? Okay, das langt uns. Komm, Tommy, wir gehen. Hey, aber... Hey, ihr könnt mich doch nicht einfach so hocken lassen. Ciao. Oh! Du, Laura, glaubst du wirklich, dass der Doofe Harry uns von jetzt an nicht mehr ärgert? Wir wissen doch jetzt, dass wir miteinander gegen den Harry eine Chance haben. Darum habe ich jetzt lange nicht mehr so Angst wie früher. Und du? Ich auch. Gar nie mehr. Und dann habe ich ja meinen Beschütz-mich-Hund wieder. Der passt auf mich auf. Und ich? Ich habe meinen Stern.